Jovene zum heiligen Antonius, achter Tag, im Namen des Vaters, des Sohnes und des heiligen Geistes. Amen. Heiliger Antonius, der du nach einem Leben voll guter Werke im Sterben den Herrn zu sehen gewürdigt wurdest, stehe uns durch deine mächtige Fürbitte bei, dass wir im Guten verharrend nach dem Tod Gott im Himmel zu schauen verdienen. Selig, die reinen Herzen sind, denn sie werden Gott schauen. Matthäus 5 Bitte für uns, so heiliger Antonius, damit wir würdig werden der Verheißungen Christi. Allmächtiger, ewiger Gott, vermehre in uns den Glauben, die Hoffnung und die Liebe. Und damit wir würdig werden, zu erlangen, was du verheißen, lass uns lieben, was du gebetest. Durch Christus, unseren Herrn. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld. Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Nittanai zum heiligen Antonius von Padua. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gottvater vom Himmel, Erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser, Gott heiliger Geist, erbarme dich unser, heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, heilige Maria, bitte für uns, bitte für uns, du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns, du Zierte deines Ordens, bitte für uns, du Säule der Kirche, bitte für uns, du Mann nach dem Herzen Gottes, bitte für uns, du Lilie unversehrter Reinheit, bitte für uns, du Liebhaber der Armut, bitte für uns, du Muster der Demut, bitte für uns, du Vorbild des Gehorsams, bitte für uns, du Spiegel der Geduld, bitte für uns, du Lehre der Jugend, bitte für uns, du Apostolischer Prediger, bitte für uns, du Besieger der Ungläubigen, bitte für uns, bitte für uns, du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns, du Tröste der Betrübten, bitte für uns, du Bote des Friedens, bitte für uns, du Erwecker der Toten, bitte für uns, du Helfer der Notleidenden, bitte für uns, bitte für uns, du Erwecker der Gefangenen, bitte für uns, du Erwecker der Gefangenen, bitte für uns, du Wiederbringer verlorener Dinge, bitte für uns, du Mächtiger fürbitter, bitte für uns, du großer Wundertäter, bitte für uns, du unser liebevoller Schutzpatron, bitte für uns, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Verschone uns, oh Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Erhöre uns, oh Herr, Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, Erbarme dich, unser Bitte für uns, oh heiliger Antonius, dass wir würdig werden der Verheißung in Christi. Lasset uns beten, wir bitten dich, oh Herr, lass uns durch die Verdienste und Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekenners, in allen Anliegen und Nöten, Trost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und dereinst mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.